In diesem Video geht es um die besten 3 Bioethanol-Kamine. Der erste Platz geht an das High-End-Produkt. Horizontaler Biokamin aus hitzebeständig lackiertem Stahl in mattem Schwarz. Auf der Rückseite des Biokamins befinden sich spezielle Löcher zum Aufhängen an der Wand. Im Lieferumfang sind auch Dübel enthalten. Der Biokamin besteht aus Stahl mit einer Dicke von 1,5 mm. Der Brenner hat eine Breite von 450 mm und eine einfache Aussparung. Er besteht aus gebürstetem Edelstahl mit einer Dicke von 3 mm. Der verwendete Brenner verfügt über einen keramischen Absorber, der das Austreten von Biokraftstoffen bei starken Stößen oder Umkippen des Biokamins verhindert. Gleichzeitig verbrennt der Biokraftstoff gleichmäßiger. Der Brenner mit einer Breite von 450 mm hat ein Fassungsvermögen von 1 Liter und eine Brenndauer von ca. 2 Stunden. Der Brenner verfügt nicht über die Möglichkeit, die Flamme zu regulieren. Echte Liebhaber reduzieren nie das visuelle Erlebnis des lodernden Feuers. Das Set enthält auch einen Deckel, der mit Halterungen befestigt ist und die Brennerschlitzöffnung effektiv abdeckt, um das Feuer zu löschen. Jetzt direkt sparen, der Link zum Produkt ist unten in der Videobeschreibung. Der zweite Platz geht an den Preis-Leistungs-Sieger. Stehender Kamin aus mattweiß lackiertem Metall, gehärtetem Glas. Doppelschichtbrenner mit 1,5 Liter und Flammensteuerungswerkzeug. Der Kamin sollte nur auf einem festen Boden aus nicht brennbarem Material installiert werden. Kamin und Brenner werden während des Betriebs heiß. Berühren Sie den Kamin während des Abkühlens nicht. Bitte lassen Sie mindestens 15 Minuten abkühlen, bevor Sie ihn nach dem Erlöschen der Flamme berühren. Der dritte Platz geht an das Sparprodukt. Hochwertiger Bioethanol-Kamin, Gelkamin in den Abmessungen 900 x 400 mm in Weiß und mit Ständer aus Glasplatte. Mit unserem Bioethanol-Kamin können Sie eine wunderbare Atmosphäre ohne Rauchentwicklung oder schädliche Schadstoffe schaffen. Der Grund dafür ist der Bioethanol, der bei der Verbrennung nur Wasser und Kohlendioxid, Wasserdampf und somit ausgestoßene Atemluft erzeugt. Daher sind keine Genehmigungen oder ein Rauchabzug für einen Bioethanol-Kamin im Haus erforderlich. Abmessungen und technische Daten des Kamins: Höhe 400 mm, Breite 900 mm, Tiefe 120 mm, Tiefe des Rahmens an der Wand 90 mm, Anzahl der Brennkammern 3 Stück, Füllmenge der Brennkammern zusammen, K. Bioethanol, Flammenbreite nach Entzündung, ca. 560 mm, Gewicht, ca. 10 kg.